Es ist alles gut. Keine Panik. Ruhig bleiben. Ruhig bleiben? Wie soll ich denn da ruhig bleiben? Es brennt! Versuch's mal mit Meditieren, Mike. Sing einfach. Ich bleibe ruhig. Ich bleibe Singen könnt ihr ruhig. später noch. Jetzt erst mal raus hier. Wir müssen sofort Feuerwehrmann Sam rufen. Er joggt schon den ganzen Tag, Sam. Ich hab's auch gesehen. Oh, also Joggen sieht anders aus. Elvis. Armer Kerl, er ist völlig erschöpft. Er hat euch reingelegt. Den ganzen Tag joggen von wegen. Ein Brand im Kabeljau-Café. Du bist ein Kindskopfkrüttling. Jetzt aber schnell. Da oben schreit doch ein Baby, oder? Wo wollt ihr denn hin? Wir retten das Baby. Seit wann gibt es denn hier ein Baby? Das ist kein Baby, das ist Wollys Lämmchen. Es sollte nur ein Scherz sein. Und jetzt brennt es. Tut mir so leid. Schon gut, Sarah. Wir übernehmen das jetzt. Penny, du holst die Atemgeräte. Elvis, Schläuche vorbereiten. Und jetzt retten wir das Baby. Onkel Sam, mein kleines Lämmchen. Ich wusste natürlich, dass das kein Baby war. Klar, ich doch auch, Mike. Ich doch auch. Aber es ist ein Baby. Und es will zurück zu seiner Mama. Meiner treu. Gut, dass es keinen Notfall gab, sonst hätte man mich nachher noch während der Arbeitszeit beim Schlafen erwischt. Hallo? Sam? Elvis? Penny? Denn er löscht jeden Brand. Ja, Feuerwehrmann Sam, dafür ist er bekannt. Ja, Feuerwehrmann Sam, was immer dich bedroht. Sam